Hallo, ich möchte euch heute kurz die Bücher zeigen, die ich im Juni gelesen habe. Das waren 4 Romane und 2 Non-Fiction-Bücher. Zuerst kommen die Romane. Das erste Buch, was ich beendet habe, war A Big Ship at the Edge of the Universe von Alex White. Das ist ein Sci-Fi-Buch, in dem es viel so um Weltraum geht, also um Weltraumwettrennen, Weltraumpiraterie, Weltraumschatzsuche, Weltraumkämpfe aber auch. Und es ist ein sehr actionlastiges Buch, in dem es aber anders als in sonst vielen Büchern in diesem Genre sehr viele Frauenfiguren gibt, die wichtige Charaktere, eigenständige Charaktere sind. Und genau, mir hat das ganz gut gefallen. Ich bin jetzt nicht so der Actionleser. Manchmal war das ein bisschen zu viel Beschreibung von einem Wettrennen oder von einem Kampf. Und weil das ein Hörbuch war, bin ich dann manchmal so ein bisschen gedanklich abgedriftet. Aber im Allgemeinen fand ich es ganz gut, unterhaltsam. Und ich habe dieses Buch auch genommen, weil ich einfach wusste, dass die Person, die das Buch geschrieben hat, Alex White, eine Transperson ist und they-them-Pronomen benutzt. Das nächste Buch, was ich beendete, war Darius the Great is Not Okay von Adib Khorram. Dieses Buch hat mir sehr, sehr gut gefallen. Deswegen habe ich auch ein extra Video gemacht und ich habe es auch schon in meinem Halbjahresrückblick häufiger benannt. Es ist ein Jugendbuch, in dem es unter anderem zum Beispiel um Depressionen geht und auch viel darum, dass Darius, ein Jugendlicher, der in den USA lebt, nun seine Familie im Iran besucht und dort einen Platz für sich finden muss. Es geht also zum Beispiel um Sprache, um gesellschaftliche Normen und Vereinbarungen. Es geht aber auch zum Beispiel viel um Tee oder auch viel um Essen. Das nächste Buch, was ich beendet habe, ist Speak No Evil von Usodina Iweala. Das ist auch ein Jugendbuch. Dieses Buch hat so 2 Hälften. In der ersten Hälfte erzählt ein schwarzer Jugendlicher, der in den USA lebt und dessen Eltern aus Nigeria kommen, von sich, also aus dessen Perspektive ist geschrieben, und das ist auch Own Voice vom Autor. Und da geht es viel darum, dass dieser Jugendliche schwul ist und dass er mit sehr viel auch körperlich gewaltvoller, aber generell einfach sehr gewaltvoller Homofeindlichkeit konfrontiert ist und sich damit auseinandersetzen muss. Diesen Teil fand ich sehr interessant. Der ist nicht Own Voice, also der Autor ist nicht schwul. Ähm, genau, das hat mir sehr gut gefallen. Dann kommt so ein Bruch in der zweiten Hälfte, also gefühlt für mich ein Bruch, und die Perspektive ändert sich. Also die Geschichte wird auf einmal aus der Perspektive von der besten, also von der weißen besten Freundin von dem Jungen erzählt. Und diesen Bruch fand ich schwierig, weil schon in der ersten Hälfte hat man sie natürlich erlebt und ich fand sie nicht sonderlich sympathisch. Und das war so ein bisschen schwierig, dann mich auf ihre Perspektive einzulassen. Für mich persönlich habe ich sie auch nicht besser verstehen können dann in der zweiten Hälfte, obwohl es aus ihrer Perspektive war. Und hier geht es dann wieder auch sehr viel um Gewalt und hauptsächlich so um rassistische Gewalt. Aber im zweiten Teil habe ich tatsächlich manchmal so Absätze einfach nur überflogen und es nicht mehr so genau gelesen. Und das beeinträchtigt natürlich auch mein Bild auf die erste Hälfte. Aber die erste Hälfte hat mir sehr gut gefallen und die zweite Hälfte musste ich vielleicht, habe ich auf jeden Fall auch drüber nachgedacht, weswegen ich jetzt nicht sagen würde, dass sie nur schlecht war. Ähm, genau, aber deswegen habe ich jetzt noch so keine Meinung dazu und bin noch sehr unentschlossen und was ich von diesem Buch jetzt halte, ob ich jetzt diese Homofeindlichkeit einfach nur als Stereotyp begreife oder ob damit etwas anderes gezeigt wurde. Weswegen ich auf jeden Fall an anderen Einschätzungen, an anderen Meinungen interessiert wäre. Genau, was ich jetzt so auf Goodreads gelesen habe, ist auch sehr unentschlossen auf jeden Fall in Bezug darauf. Das letzte Buch, was ich gelesen habe, war The Wrath and the Dawn von René Adier. Das ist auch ein Jugendbuch, eine Nacherzählung von Tausend und eine Nacht. Und genau, das war tatsächlich die erste Fassung von Tausend und eine Nacht, die ich jemals gehört habe. Und auch bei diesem Buch bin ich mir nicht so sicher. Also viele Leute bei Goodreads haben das mit anderen Fassungen verglichen
und dann gesagt, dass sie es besser oder schlechter fanden. Das kann ich nicht machen. Deswegen ist mein derzeitiger Stand auf jeden Fall ja. Es war unterhaltsam, kann man gut mal zwischendurch lesen. Vielleicht so ganz überzeugt hat es mich aber nicht. Und damit zu den Non-Fiction-Büchern. Da habe ich als erstes Between the World and Me von Ta-Nehisi Coates gelesen. Das Buch hat mir sehr, sehr gut gefallen. Es ist ein Brief vom Autor an seinen jugendlichen Sohn. Und in diesem Brief, was ein ganzes Buch ist, erzählt er von seinen Erfahrungen und von seinen Analysen, also einfach von seinem Wissen, was er hat als schwarzer Junge oder dann schwarzer Mann in den USA. Inhaltlich war es sehr interessant und sehr emotional zum Teil stellenweise, weil klar, es ist eine sehr gewaltvolle Geschichte auch und es hat aber auch sehr viel positive Widerstandselemente drin und genauso inhaltlich fand ich es richtig gut, hat mir sehr viel gebracht und auch so wie es geschrieben war, war es voll schön. Also es war sehr, sehr gut einfach geschrieben. Ich habe es als Hörbuch gehört und das war für mich sehr zugänglich. Und das letzte Buch, was ich beendet habe, war Brown Girl Dreamin' von Jacqueline Woodson. Das ist ein autobiografisches Buch, das von ihrer Jugend berichtet. Also sie ist in den 60ern in den USA geboren worden und das Ganze in Vers. Mir hat dieses Buch sehr, sehr gut gefallen, deswegen habe ich dazu auch ein extra Video gemacht, worauf ich verweisen würde, wenn euch mehr interessiert, was ich dazu gedacht habe. Das waren die Bücher, die ich im Juni gelesen habe. Wie ihr merkt, haben mich manche Bücher sehr, sehr überzeugt. Bei anderen bin ich immer noch so ein bisschen am Überlegen, wie es mir gefallen hat, wie ich das zu interpretieren habe und so. Deswegen würde mich auf jeden Fall bei denen, aber insgesamt bei allen Büchern interessieren, ob ihr sie gelesen habt und wenn ihr sie gelesen habt, was ihr von den Büchern haltet. Und wenn ihr die Bücher nicht gelesen habt, aber euch die Bücher interessieren und ihr vielleicht noch Fragen dazu habt, dann stellt sie mir auf jeden Fall auch gerne. Und damit war es das mit diesem Monatsrückblick. Bis bald. Tschüss.